Servus, liebe Science-Fiction-Freunde, willkommen in unserer kleinen Raumstation TradePost 47, die heute noch ein bisschen kleiner geworden ist, zumindest von außen, nämlich wie die TARDIS aus Doctor Who. Als Fußmatte, it's bigger on the inside, Strandhandtuch auf einem Badehandtuch, als Adventkalender Doctor Who Origami ist auch ein Buch zum Selbstbasteln. Die TARDIS ist auch auf diesem Trinkglas drauf, auf diesem Set von 6 Buttons, 2 großen und 4 kleineren. Trust me, I'm the Doctor. Das Bild, das Van Gogh in der Serie malt von der TARDIS, wie sie explodiert. Auch für die, die es wollen, als Poster eine Tasse mit fast allen Versionen. Schaut's vorbei bei uns auf tradepost47.com.